Ja, der würde ich um mich sagen geben zum Maelo. Ja, Maelo, da hier, okay, ja. Unsympathisch TV, Schweizerdeutsch 3.0. Der Maelo hat wieder die Views gerochen. Er will, dass der Unsympathisch darauf reagiert. Aber, Leute, wir sind der erste Kanal, der auf das Video reagiert. Weil der Elias streamt am Sonntag und der Unsympathisch ist in der Ferien. Was bedeutet, wir ziehen uns das Video rein als Erstes. Ich bin sehr gespannt, Digga. Heute ist es mal wieder so weit, Maelo macht der letzte Dumm. Schweizerdeutsche Parodie zum Unsympathisch. Heute machen wir YouTube News. Ey, jedes Mal, wenn der Maelo so eine Parodie macht, sieht er ähnlich aus wie der Unsympathisch. Und es ist so gut gleich geschnitten. Kuss geht mal raus an Maelo für das. Es ist wirklich crazy gut gemacht. Oder die Videos vom Unsympathisch sind einfach zu einfach gemacht. Ja, das kann sein. Der Luke hat mir gesagt, dass es heute ganz, ganz übel wird und dementsprechend bin ich sehr gespannt. Und ich würde sagen, wir fangen direkt mal an mit der YouTube News. Ey, Maelo, ich freue mich unheimlich auf den dritten Teil. 21614. Ihr wollt keinen Stress mit mir? Deutschrap ist fresher denn je. Pascha. Was ist das, Chat? Was ist das 2-1 irgendetwas gewesen? Ist das die Postleitzahl von Buxtehude, nehme ich mal an? Sellinger aka Unsympathisch TV ist definitiv Nichtraucher. Das bestätigt auch unsere Quelle. An der Stelle muss ich aber ganz dringend los. Einige Clips auf Twitch zeigen aber komischerweise, wie der Sascha am Rauchen ist. Andere. Dann ist es doch ein Oh, Bruder, ey, also das ist wild. Uns außer Hä? Ich gemeint, das ist nur mit dem Angelcamp gewesen, dass der so obvious geraucht hat. Geraucht hat. Tut der wirklich im Stream rauchen? Crazy. Reporter der Marcel Eris weiss aber, dass die Clips fake sind. Bin ich irgendwie die Auskunft? Danke, Marcel, für die wilde Auskunft. Wenn ich könnte, würde ich mich selber ficken. Heftiger Applaus für den Marcel Eris für das beste Parfum. Bitte jetzt nicht mehr klatschen. Die nächste News kommt vom Apo Red. Der Apo Das heißt, erstes Red. Der Red hat in letzter Zeit so viel Reaktionscontent für den Simon Unge gemacht, dass der Simon Unge ihm jetzt das Haus auf Madeira will kaufen. So Leute, wir sind gerade an der neuen Wohnung. Für den ApoRed. Sympathisch vom Simon. YouTuber und Streamer Montana Black braucht jetzt auch TikTok oder wie er würde sagen. Sorry, ich meine natürlich TikTok. Und auf der Plattform TikTok ist der Monte offensichtlich auf der Suche nach einer Freundin. Hier kommt, glaube ich, nur von mir Videos. Von ihr habe ich ganz viele Videos geliked. Ja, moin, fast alle geliked, Digga, sehe ich jetzt gerade. TikTok, beste App zum Leute finden. Also ohne Scheiß, in der Schweiz sind auch ein paar Girls drauf, würde ich jetzt mal sagen, Chat, wo doch nicht viel Abos haben, aber ich sag mal so, nicht schlecht sind. Unangenehm, Kapi. Viel Glück mit ihr, aber Free Regina. Und dann kommen wir doch gerade zu der nächsten News. Nee. Doch, nach der Anschuldigung Wie viel Monte einspielen willst du machen? Milo. Ja, jeder zweite Clip. Jeder zweite Schnitt. Das ist nicht gemeint. gegen den ApoRed, die jetzt vor Gericht geklärt werden, hat sich der Allerechte ein neues Apartment gegönnt. Ja moin Leute, Abos auf trocken am Start, meine Freunde. Roomtour von der neuen Crib. Werd euch heute auf jeden Fall einiges zeigen. In seinem 2 Millionen Euro Apartment hat er auch einen Fahrstuhl. Mit dem Fahrstuhl, ihr habt richtig gehört, mit dem Fahrstuhl. Ah, Freunde, mitten im Umzug. Es geht weiter. Wir haben jetzt hier die obere Etage, liebe Freunde. Du willst mich? Und der Red hat tatsächlich auch ein Badezimmer. Unglaublich! Ganz normal Badezimmer, Freunde. Könnt ihr mal reinschauen. Könnt ihr duschen, ihr könnt baden, ihr könnt alles, was ihr wollt, Freunde. Was wollt ihr noch? In einem 2 Millionen Euro Penthouse ist das eigentlich normalerweise immer möglich, aber ist eigentlich alles neu? Neubau, alles fresh. Neueste Rauchmelder. Alles hier so auf Penthouse angelehnt. Alles hier auf Penthouse angelehnt. Zack, fresh mäßig. Das ist ja alles Neubau, wie erwähnt, ne? Alles komplett Neubau, ganz wichtig. Aber Red, wo ist eigentlich das Massagezimmer? Dies ist so ein dreckiges Wesen. Jetzt bleiben wir eigentlich nur noch eine Frage. Hat sich nicht der ApoRed ein Haus einmal gezogen vor einer Zeit? Oder bin ich komplett laust? Oder ist es auch eine Wohnung gewesen mit dem Runden, dort, wo er jetzt gestreamt hat? Stellen, ist das Glas halb voll oder halb leer? Ich sag immer halb voll. Weil es war ja mal voll und dann gehe ich von diesem Punkt aus und dann sage ich, es ist halb leer. Okay. Und an der Stelle bin ich mal wieder komplett raus. Falls euch das Video gefallen hat, könnt ihr sehr gerne einen Daumen nach oben da lassen. Falls ihr den Kanal nicht abonniert habt, könnt ihr jetzt auf kostenfreier Ehrenbruderbasis ein Abonnement für Ach was, es kostet nicht? Milo! Das kostet nicht. Gut, dass es nicht kostet zum Abonnieren, das habe ich nicht gewusst gehabt. Aber ja, ich weiss, der Sascha sagt es, darum sagt es ja der Maelo, aber nicht gewusst, dass es gratis ist. Mir da lassen. Was ist das? Ich würde sagen, wir sehen uns im nächsten Video wieder, wenn es wieder heißt. Schon mal beim Rauchen gefurzt und kam dann da auch Rauch raus? Okay, der am Schluss, Maelo, der ist echt gut gewesen. Der mit dem Schnitt, der ist echt gut gewesen. Jetzt kommt safe ins Video, wo der Maelo etwas dem Sascha sagt auf Hochdeutsch. Wetten wir. Jojo Sascha, oder besser gesagt, Moin Meister! Das war schlechter Start, oder? Damit du mich verstehst, mache ich dieses Video hier in Hochdeutsch. Erstmal vielen Dank, hast du überhaupt auf das Video geklickt und noch ein... Noch ein bisschen reinschleimen beim... noch ein bisschen reinschleimen. Auf Cringe angelehnt, das Video. Okay, da muss ich mir jetzt aber gerade eine Brille aufsetzen. Okay, ich komme jetzt weiter hinterher. Ein größeres Dankeschön, dass du dir überhaupt die ganzen schweizerdeutschen Reaktionen überhaupt reingezogen hast. Durch deine kurze Aufmerksamkeit im Stream auf meine Videos hat sich in der Schweizer YouTube-Szene sehr, sehr viel getan. Absolut nichts verändert. Das kommt alles, weil ich so gewachsen bin. Das kommt alles vom Corona-Song. Übrigens, Kuss geht raus an den Chat. Sehr viele Schweizer Zuschauer von dir haben gesehen, dass es überhaupt eine schweizerdeutsche YouTube-Szene gibt und dafür bin ich dir im Namen von uns allen schweizerdeutschen YouTube... Im Namen von uns allen. Hast du mich gefragt, Carmelo? I doubt it. YouTubern sehr, sehr dankbar. Danke, Sascha. Oh! Danke, Sascha. Ah, für das habe ich den Clip. Ich habe ganz vergessen... Oh mein Gott, ich habe ganz vergessen, dass ich einen Clip schicken musste. Okay, das ist wirklich ein sehr trippy Video von mir. Sehr nice. Sehr, sehr nice, Maelo. YouTubern sehr, sehr dankbar. Danke, Sascha. Danke, Sascha. Danke, Sascha. Merci, Sascha. Danke, Sascha. Ehrenmann. Merci, Sascha. Kuss geht raus und letztes Mal. Okay, das ist sehr nice gewesen, ja. Maelo, I appreciate it. Und ich sag's schon jetzt. Ich mache jetzt die Ansage, das habe ich mir schon überlegt gehabt. Ich mache jetzt die Ansage und zwar, falls ich den Swiss Comedy Award wird gewinnen, Chat, hört zu, werde ich auf der Bühne auch der Schweizer YouTuber Danke sagen. Schweizer YouTuber haben die Plattform verdient dort. Werde ich machen, ich habe es jetzt gesagt, wenn ich gewinne, ich sage es auf der Bühne. Und wenn ich es vergiss, Digga, dann bin ich einfach lost. Mal hatte ich ja gesagt, dass ich gerne nach Stuttgart kommen würde. Das war natürlich nur ein Joke. Bisschen weirder Joke, aber wünsche dir weiterhin noch viel Erfolg, Gesundheit und Glück mit Maris. Top, ey, wenn du vorbeikommen würdest nach Stuttgart, ey, ich würde mich unheimlich freuen. Wenn die vorbei ist, ey, ich freue mich, Mann. Unheimlich. Ich wette, das am Schluss ist so eine umgekehrte, wie sagt man dem? So eine Paradox, Dies, Bums, Bims, Bums gesehen. Er hat jetzt gesagt, dass er eigentlich nicht will kommen und hofft dann, dass bei der Reaction vom Sascha, dass er das sieht und dann sagt, nein, du kannst wirklich kommen, du kannst schon kommen, ist kein Problem. Und dann kann er wirklich kommen, ja, Milo hat ich doch gesehen gehabt. Doch gesehen, durchschaut. Sehr nices Video, muss ehrlich sagen, obwohl bei der letzten Minute der Cringe gehittet hat, das Minuten-Video habe ich sehr, sehr nice gefunden. Sehr, sehr nice. My heart just got stuck between these.